Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute mal zuallererst einmal Entschuldigung für diese etwas alternative Audioqualität. Ich bin umgezogen und mein großes Mikrofon leider noch nicht. Dementsprechend muss ich das jetzt einfach mal so machen, wie ich es jetzt mache. In diesem Video zeige ich euch einmal ganz kurz, wie ihr auf eurem Mac Homebrew installieren könnt. Das ist nämlich für verschiedenste Zwecke relevant. Zuallererst einmal, was ist eigentlich Homebrew? Homebrew ist eine Software, mit der ihr einen Paketmanager fürs Terminal am Mac nachinstalliert, was Apple euch nicht liefert. Und auf dem Weg könnt ihr dann alles mögliche andere an Terminal-basierter Software, die man von Linux kennt, aber unter macOS sonst nicht kennt, ganz einfach nachinstallieren. Dementsprechend gar nicht lange um zu schwafeln. Wir gehen einfach mal in Safari und gehen auf die Seite brew.sh. Das ist die Seite, die zu dem Homebrew-Projekt gehört. Und wir sehen hier oben, hier ist ein Befehl, den könnt ihr hier einfach rauskopieren. Ich packe euch den natürlich auch nochmal unten in die Videobeschreibung. Dann könnt ihr den auch daraus kopieren. Allerdings keine Gewähr dafür, dass das zu jedem Zeitpunkt, wann ihr dieses Video guckt, immer noch hundertprozentig richtig ist. Der Pfad hier hat sich zwar schon sehr lange nicht mehr geändert, aber ich kann natürlich nicht ausschließen, dass das nicht in Zukunft irgendwann mal passiert. Dementsprechend am besten den Link hier wegkopieren. Was macht dieser, beziehungsweise nicht Link, sondern diesen Befehl? Was macht dieser Link? Im Endeffekt macht er nichts anderes, als ein Skript, nämlich dieses hier, herunterzuladen und auszuführen. Und dieses Skript zeigt euch dann, beziehungsweise führt mit euch dann die kommenden Schritte aus. Eigentlich alles relativ selbsterklärend. Wir drücken mal auf Enter. Wir müssen einmal unser Passwort eingeben. Und jetzt sehen wir hier, was dieses Skript alles installieren möchte. Bei mir wird es jetzt bei einigen dieser Sachen tatsächlich gleich, ich glaube, zu Fehlschlägen kommen, weil ich dieses System Brew schon installiert habe. Aber nichtsdestotrotz drücken wir hier einfach mal Enter. Und jetzt lädt er den ganzen Bums eins nach dem anderen runter und installiert das. Wenn das bei euch schon installiert ist, das hättet ihr relativ leicht ausprobieren können, als ihr noch nicht das hier gemacht habt, indem ihr einfach mal Brew eingebt und mal guckt, ob er euch sagt, dass er diesen Befehl nicht kennt oder ob er euch tatsächlich dann einfach sagt, dass er dass ihr Brew falsch benutzt habt. Auf dem Weg könnt ihr halt relativ einfach nachvollziehen, ob das Ganze da ist. Also brew einfach mal ins Terminal reinzimmern und wenn da was passiert, dann ist es schon da und wenn da steht, erkennt das nicht, dann ist es noch nicht da. So. Ich spule jetzt mal ein bisschen vor, das Ganze dauert nämlich einen kurzen Moment und dann geht's gleich weiter. So, und wir sehen hier unten tatsächlich schon, wo habe ich es denn gesehen? Da, Installation successful. Und damit ist Brew installiert und ihr könnt jetzt zum Beispiel Brew benutzen, um diverse Software zu installieren. Ein kleines Beispiel, Brew install wget und Brew installiert euch den ganzen Spaß, nachdem es geupdatet wurde. In der Handhabung könnt ihr Brew auch einfach fragen, wie es geht, beziehungsweise Brew sagt euch bei falscher Benutzung selbstständig, wie es zu bedienen ist und damit könnt ihr weitermachen. Brew braucht ihr zum Beispiel, um diverse kleine nerdige Programme auf euren Mac zu installieren, zum Beispiel um MOS zu installieren, was ich in dem anderen Video benutzt habe, um einen Shelly zum HomeKit-Aktor zu machen. Danke auf jeden Fall für eure Aufmerksamkeit. Ich freue mich, wenn ihr beim nächsten Video auch dabei seid, wenn ihr ein Like für dieses Video da lasst, wenn ihr vielleicht sogar ein Abo da lasst und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal, dann hoffentlich auch wieder mit dem großen Mikrofon und dem vollen audiophilen Genuss. Bis dahin, ciao.